Le personnel d'accompagnement de CFF vous souhaite un bon voyage et pour les Allemands, merkt euch das Easy Ride vor dem Abfahren anschalten, dann haben wir nachher keine Lampe zusammen. Mein Name ist Andi Buser, ich bin 53 Jahre alt und ich bin seit meiner Lehre als Kundenbegleiter bei der SBB tätig. Für meine lieben Fahrgäste bin ich aber immer noch der Kondi. Früher wollte ich immer Lokführer werden. Mein Bruder, der ist Postautochauffeur. Aber in dem Kabäuschen da vorne, da bist du Mutterseelen allein und ich schwätze halt gern mit den Leuten. Ich sehe mich als Freund und Helfer von unseren lieben Fahrgästen. Man muss anpassungsfähig sein. Ich tue gerne helfen beim Umsteigen, Anschlusszüge, da kenne ich mich aus, ausser die fahren über der Zürich HB. Da kommt dann niemand raus bei diesem Labyrinth. Ah. Guten Tag, bitte alle Billette vorweisen. Schau bei der Billetkontrolle auch immer aufs Geburtsdatum. Wenn es ein Treffer ist, gibt es ein Schöckeli. Herr Schmidt, alles Gute zum 75. Haben Sie das Insulin heute schon gespritzt? Ja, dann habe ich da etwas für euch. Was ich gar nicht gerne habe, ist, wenn Leute das Gefühl haben, dass ihr Rucksack auch einen Sitzplatz braucht. Für irgendetwas haben wir ja da oben die Gepäckablage. Ja. Sie, hat die Tasche ein Billett? Nein? Also, können Sie da oben versorgen. Keine Angst, kommt nicht weg. Der Lumpen wird niemand. Also ich bin sehr stolz, dürfen der SBB ein Gesicht geben. Ja, klar, es ist vielleicht schon ein bisschen runzlig nach all diesen Jahren, aber wenn ich zu oben heimkomme, dann weiss ich, für was mein Herz schlägt. Ja, fürs Halbtax. Das geht mir schon nach. Nach 40 Jahren. Ja? Irgendwann hänge ich dann das Zängli an den Nagel und dann bin ich dann aber in Zivil täglich unterwegs. Schaue nach dem Rechten. Da können wir Gift drauf nehmen. Meine Damen und Herren, wir treffen pünktlich in Bern auf Gleis 5 ein. Ausstieg in Fahrtrichtung links.